So, ich denke, dürfte alles online sein. Damit herzlich willkommen zu einem weiteren Stream von Need for Speed Heat mit mir, dem Jay. Und wir starten gerade mit einem Rennen, und zwar das da. Die Hälfte vom Weg können wir uns noch sparen. Und ich brauche eh ein neues Auto. Egal, egal. Fahren wir mit dem dorthin. Weil das da ist jetzt mein neues Drifting-Auto. Also das habe ich komplett auf Driften eingestellt. So. Ich muss allerdings da noch Felgen drauf tun neu und ich muss noch den Motor umbauen. Also noch einen neuen reinbauen und ihn dann verstärken, weil ihr seht, das Ding ist relativ lame. Und im Moment bringt mir das mit dem Driften nicht viel, weil das Auto halt an sich verdammt lame ist. Guckt ihr ja, wie lange das braucht, um da aufsteigen. Okay. Gut, also ja eben, ihr seht, das ist Driftmaschine, aber sie bringt mir noch nichts. Und wenn ich dann den Motor umgebaut habe und ihn voll aufgetunt habe und er dann immer noch so scheiße driftet, dann machen wir halt ein anderes Auto zum Driftauto. Aber ich finde, der ist schon easy geil geworden so. Gut, machen wir Wagenwechsel an. Mit welchem wollen wir jetzt fahren? Den da könnten wir mal nehmen. Mein kleiner Lotus. Habe ich gerade SMS bekommen? Ja, dem habe ich noch gar nicht gemacht. Und ja, der müsste auch noch den Motor auftunen. Das ist der Lambo von der Kollegin, den benutze ich nicht. Dann diesen da, der könnte ich benutzen. Schon hübsches Auto. Cool. Ja, ey, nehmen wir diesen da. Solo. Ja. Und ich bin da ja gemütlich noch am Garfield schauen nebenbei. Ah, ist ein geiler Film. Ah, warte, ich muss das Headset da ein bisschen näher nehmen, dass ihr mich gut hört. So. Sorry. So. Wordachi. So. Okay, irgendwie läuft es gerade nicht so gut. Danke für den Windschatten. Ciao. So, und ja, eben, wir brauchen jetzt vor allem wieder Geld. Weil ich ohne den Smoker jetzt ungern wieder würde im Level aufsteigen, prinzipiell. Aber das Problem ist, der Smoker ist immer dann bereit zum Gamen, wenn ich es nicht bin. Ich habe auch gestern gesehen, als ich heimgekommen bin, dass er mich eingeladen hat. Weil ich lasse eben meistens meine Playstation eingestellt, wenn ich rausgehe, weil ich nachher einfach direkt will weiterzocken, wenn ich wieder daheim bin. Und ja, dann habe ich gesehen, hat er mir noch eine Einladung geschickt. Dort bin ich aber noch draußen gewesen. Und wenn ich ihn da amig will einladen, dann ist er nicht rum. Ja, leider bin ich immer wieder am Schauen, ist Smoker da? No, keine Smoker hier. Wie jetzt zum Beispiel, keine Smoker hier. Tschi, jedes Mal, ey. Bisschen Nitro. Ah ja, und ich habe gesehen, ich muss jetzt einmal noch da die Heat 3 und Heat 5 Rennen machen, weil ich die Teile brauche. Aber das will ich eben eigentlich auch mit dem Smoker zusammen dann machen. Ah ja, bringen wir schon an, bringen wir schon an. So. Ja. Ah, und da sind wir schon wieder am Überrunden, ha? Und überrundet. Und bam. Oh, ups. Geh weg. Überrundet. Ja, schade, den haben wir nicht mehr können überrunden. Aber die andere, cool. Oh, mein Rücken. Oh. Oh. Die Scheiße tut weh. Das ist gerade da mit der Namensliste gewesen. Die hat gerade voll rumgespackt. So, gut. Dann. I need more money, ja? I need more money. Dann wir da noch Wagen wechseln, einfach weil wir können, weil wir noch andere haben. Also jetzt ist sowieso mal das Ziel, würde ich sagen, dass wir alle Autos kaufen, die wir können. Ja. Aber ich brauche zuerst einmal 250.000, um da bei meinem Drift-Auto einen guten Motor reinhauen. Ja, wo ist der jetzt? Wie ist denn das? Da, der. Jeju. Nehmen wir den mal. So. Fuck the police. Ring ding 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 ding. What the fuck was? Hallo? What happened? Hello? Stop this! Stop this! Nein. Yes. Ist eigentlich ganz gut am Laufen bis jetzt. Das Blöde bei dem ist eben, dass man immer muss mit der Handbremse driften. Sobald du ein stark um die Kurve musst, brauchst du die Handbremse bei dem. Sonst passiert genau das. Okay, das ich habe jetzt nochmal probiert, einfach normal da rumzudriften, aber das funktioniert mit dem wirklich nicht. Ah, sorry, ich habe wieder müssen lachen wegen Garfield, weil er da gerade den Hund weggeschupft hat. So einfach so, piss dich, Junge. Und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Und kommentiert der Kommentar von kommentierende, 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 auch kommentierende Kommentare kommentieren. Ich komme nachher gleich schauen. So, gut, da kann ich eine Pause machen. Ja. Gut, Moment, Moment, Moment. Kommentiertes Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentieren. Aha. Und Kommentar lautet: Simon Agnello, hi, und warum kaufst du dir kein Porsche RSR? Ja, ich kaufe ja eh noch alle Autos. Also der auch noch. Warum soll ich mit dem so stressen? Ist doch egal. So. Und weiter. Oh, Ficke. So, aber jetzt haben die Däden da auch mal so richtig in Einsatz gesehen. Ein bisschen Gas da. Hui. Yeah. Voll beschissen gsi, aber yeah. Bam. Oh Mann, das Auto. Aber das Geile ist eben am Schluss, wenn wir dann alle Autos haben, so, dann können wir mit den Kollegen auch amigs so abmachen. Oh, ficken, welches, dass wir irgendwie zusammen Rennen machen und alle genau das gleiche Auto nehmen, wie jetzt ich und der Smoker da mit den Käfer und so, oder? Ja, das wird nice, wenn wir das dann so in fetten Gruppen können machen. So irgendwie alle mit dem Schrottauto da am Fahren. Gib mir das. Ah. Sehr gut. Schokolade. Okay, jetzt tun wir da gerade noch das Auto wechseln. Nehmen. Ah, da, schau, den habe ich ja. Also, chill dein Leben. Wie viel hat der? Nur, ne, muss ich noch ein bisschen auftunen. Ja, nehmen wir mal den da. Der ist auch süß. So. Aha, habe ich nicht markiert. No, Kommentar. Moment. Ja, aber mit dem kommst du fast auf 400 mit den Teilen. Also meiner ist easy auf 400 plus. Easy, easy. Und Brudi, was geht, was geht? Hallihallo. Hure Kabelsalat da, Mann. Das Problem ist eben gerade, mein Handy muss laden, mein Controller muss laden. Ich habe einen Kopfhörer beim Handy eingesteckt und einen beim Controller eingesteckt. Jetzt habe ich da irgendwie vier, fünf Kabel da am, ja, vier Kabel. Und alle sind übereinander drüber und ich kann gerade wollen hinterher lehnen und das ist nicht gegangen. Hat alles so vorgezogen. Gut, so, Controller mal ausstecken. Handy da führen. Controller so da unten durch und Tipptopp. Gut, jetzt können wir da weitermachen. Ja? Go, go. So, natürlich, wie ihr da überall könnt ihr auflesen, Wagen Nummer 420, ja? Ja. Voll. Gut, so. Ah, Ziggy wäre jetzt geil, aber ich muss zuerst posten, habe keine. Scheißendreck, ey. Scheißendreck. Come on, start denn die Scheiße Spiel. Oh, Hirsch Hoshi ist vor mir. Es geht. Oh, der driftet auch nicht gut. Ups. Tja, da habe ich die Handbremse zu früh benutzt. Das machen wir jetzt korrekt. So. Ja, so driftet tut er nicht gut. Come on, ich habe jetzt genug früher da auf Bremstipp, Mann. Das hätte jetzt eigentlich müssen funktionieren mit dem schönen Umdriften. Nee. Weg mit dem Schildern. So. Und dann, jetzt da vorne probieren wir nochmal. Ja, hat funktioniert mal. So, irgendwie ein bisschen. Ja, aber jetzt sogar die Handbremse hat er ignoriert. Okay. Okay, die Kurve hat er nicht gern. Ne? Ja gut, ich muss wahrscheinlich einfach ein bisschen weniger schnell in die Kurve. Voll. Ja, mit dem Auto kann ich noch nicht fahren. Easy. Gut. De Goldhammer. Und dann würde ich sagen, schauen wir da gerade, was noch Cash gibt. Wieso habe ich da eigentlich immer noch neue Rennen? Habe ich die nicht schon alle mal gemacht? Also das da ja safe. Das weiß ich noch, dass ich das mal gemacht habe. Wieso steht da noch neu? Ich habe es auch gewonnen. Etwas mit 50.000. Alles zu wenig, zu wenig, zu wenig. Ah, ups. 59.000, das ist gut. Ja, jo. Bam. Bam. Ja, da habe ich jetzt nicht hin, aber bam. Ja. Gut, fahren wir wieder mal ganz normal an. Ja, voll Solo spielen natürlich. Aber bevor wir da losfahren, it's Bong Time. So, Moment, Moment, Moment. Ach, ficken. So, kommentiertes. Ja, come on. Also, wenn du in der Nacht fährst, dann empfehle ich dir das Rennen Fliegender Holländer. Ja, das kann ich auch. Das habe ich auch schon mal gespielt. Aber ich weiß nicht, ob ich das schon freigeschaltet habe. Möglich, möglich. Aber ich bin mir nicht sicher. Aber okay, danke schön. So. Yeah. Diese Gott. Diese Gott. Oh, Moment, Moment, ich komme go Kommentar lesen. So. Ah, ja, okay. Alles klar. Geil, geil. Dankeschön. Entschuldigung. So, fortsetzen. Ja. Hehe. Hirsch Hoshi! Musst gar nicht meinen, Hirsch Hoshi, musst gar nicht meinen. Wo er meint, Alter, er meint und wie er meint, Mann, und wie er meint. Hoppla, was habe ich jetzt gemacht? Warum hat's jetzt so? Hä? Hör auf so. The fuck? Was ist los? Gut, jetzt fährt er wieder normal. Okay. Jetzt habe ich Kurva versaut, Alter. Kurva versaut. Ah nö, ich bremse mit der Hand. Mit dem muss ich nicht mit der Handbremse bremsen, ich Idiot. Also, Drifter meine ich. Hirsch Hoshi! Weil da jetzt schon, aber so im Normalfall nicht. Das war ein bisschen enge Kurve gewesen, da habe ich wieder müssen die Handbremse nehmen. Bam. So, endlich, erste. Fuck. Ja, machen wir so. Gut, haben wir wieder Nitro. Oh, jedes Mal der gleiche Fehler, man. Da vorne Handbremse, nicht dort hinten. Ah, jo, ich komme nachher go Kommentar lesen. Glück gehabt. So. Und wir sind auf 2 Zuschauer, alle zusammen. Und haben nochmal einen Kommentar. Ich komme gerade schauen. Einen kleinen Moment noch. So. Gut, okay, warte, da kann ich kurz pausieren und Kommentiertes lesen. So, jo Fabi, was geht, was geht? Ja, eh, sowieso, können wir gern. Und das Rennen hat man halt in 2 Minuten geschafft. Also, ja, easy, easy, läuft, läuft. Okay. So, gut, lassen wir da Garfield weiterlaufen, sehr gut. Und ich mach da mal weiter. So, da habe ich die Kurve wieder ein bisschen versaut. Das habe ich eigentlich schöner geplant gehabt. So in etwa. Uno Moment, ich komme gerade, ich komme gerade. So. Gut, geschafft. Okay, dann kommentiert es. So, jetzt mal eben Namen geändert. Ah, ja, ich sehe es. Cool, cool. Ja, cool. Chillig, chillig. So. Gut, dann, wie viel geht das jetzt noch? Wo ist das überhaupt? Ah, 44.000. Ist nicht schlecht, aber es geht besser, oder? Nee, 30.000. 30.000. 11, oh je. 38. 9. 9. Ernsthaft. Also ich meine für 44.000 können, oder wie viel ist es? Ja doch, 44.000, das können wir schon noch machen, aber mal schauen, ob es noch etwas Besseres hat. Nö, nö. Ah, doch, da, 51.000. Achterbahn. Ja, eh, dann würde ich sagen, machen wir ja beides, oder? So. Gut, und dann nochmal kurz YouTube schauen. So. Muss dir etwas sagen, eigentlich finde ich dich voll geil. Voll easy, voll easy. Ja, aber ist okay, schreib mir so etwas, aber nicht im Chat. Das nervt mich auch bei anderen, wenn sie das machen. Ah, die Zeit, ey, nein, Mann. Magst du dich noch erinnern? Ich glaube, dort bist du ja mit in der Party gewesen, wo wir da die anderen beiden voll auf den Sack gegangen sind, Mann. Was dort so eins auf Streiten gemacht haben und so, von wegen, ja, ist geil und so. So Sachen, ey. Schlimm. Ja, doch, dort, doch, du bist dabei gewesen, voll, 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 du bist dabei gewesen dort. Das hast du mitbekommen, Mann. Ah, Alter, die Zeiten. Schlimm. Und ich würde sagen, nehmen wir das gleiche Auto. Ja. Bam. Oh, Nudels, ich nudel dich in den Arsch. Bam. Und der voll von der Seite angefickt. Hui. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you meaning then you know you have to go. Fast and Furious. Bam. Ah, Ficker, sorry. So. Also, sorry zu dem Wagen dort hinten, weil ich ihn da so weggerammt habe. Anscheinend hat Karma das nicht wollen. Darum bin ich dann so in die Bande reingefahren und jetzt so langsam. Aber jetzt! Ciao zusammen! Wäh. Wäh. Ah, nochmal eine Runde. Ah, noch zwei Runden. Das war erst die erste Runde gewesen. Ich honk. Okay. Du, da. Ja, okay. Das ist so geplant gewesen. Well, nein. Oh. Ja. Oh. Ah. Egal, nehmen wir den Weg durch die Bande, geht auch. Nochmal. Ah, fahren wir die gerade noch weg und die da, voll easy. Dann sind sie nachher nicht mehr im Weg. Die da auch noch. Da noch durch. Gut, dann kann ich nachher ein bisschen abkürzen. So. Oh. Ah, ein bisschen Gas da. Ah, deine Mutter, die elende Drecksfotze. Ja, toll, das mit dem Abkürzen hat's voll gebracht, dass ich die Dinger wieder weggeräumt habe. So gar nicht spritzig, hey. So, jetzt haben wir es dann gehört. Oh, okay. Hat doch gut geklappt, ja. Gut. Ja, jetzt gibt's eindeutig zu wenig. Dann jetzt da aber, wo ist das gewesen? Nicht da, sondern das da, genau. Jetzt kann ich dann, also jetzt prinzipiell könnte ich schon den Motor für den anderen kaufen. Obwohl, kann ich eigentlich schnell machen. Braucht dann einfach wieder Cash, um ihn ein bisschen upgraden. Ich hoffe, die Cops machen dir das Leben nicht allzu schwer. Noch komm, holt's Maul. Kann ich ihn wieder? Ich habe ihn wieder verpasst. Da, nein, nicht der. Der. So. Dann Leistungstuning, Motor wechseln. Diesen da und dann, oh ja, das gibt ja wohl wenig dazu. Vielleicht das. Okay, ja, maximal 5. Okay. 7. Ja gut, ich würde sagen, den da können wir gerade reinhauen. So. Gut, die Bremse braucht er auch. Kupplung. Die bringen beide gleich viel, ja. Kostet auch beide gleich viel. Interessant. Okay. Dann verstehe ich aber nicht, was am Plus besser ist. Aha, da ist schon einer drin. Ah ja, nein, stimmt. Ich brauche ja gar kein Streckendifferenzial. Ich brauche das da, das Showcase-Differential. Fahrwerk meine ich. So, und kommentierte Kommentar. Sorry, ich habe verpasst. Entschuldigung, ich komme, ich komme, ich komme. Also. Ach, die anderen, die übertreiben es manchmal. Ah, danke schön. Like hast du bekommen. Merci, merci. Ja, das ist so. Mein Wagen ist fast genauso mit den Punkten oben rechts. Oh, nice, nice. Hab nur ewig nicht mehr gespielt. Ja, muss mal wieder. Ist schon geil. So. Und nettes Flix. Geflixtes Nett. Und ich habe wieder zu wenig Cash. Dann probieren wir es jetzt doch gerade mal aus, ob das jetzt ein bisschen besser geht. Nachher müssen wir dann einfach nochmal das Auto wechseln. So. Oh oh. Okay. Ja. Okay. Ja, toll. Super machst du das Auto. Find einfach den Weg. Okay, es geht wieder nach runter. Alles klar, okay, gehen wir wieder runter. Nicht? Doch nicht. Wolltest du da? Okay, ja gut. Baum. Aha, du hast dich kurz wollen Bäume anschauen. Gut, dann gehen wir jetzt mal rückwärts. So. Der ist nice gewesen. Wow. Wow. Okay, ist gut, ist gut. Langsam, langsam losfahren. Okay, jetzt probiere ich da auf die andere Seite zu drehen. Ja, das hat nicht funktioniert, okay. Wow. Ja, okay, ich glaube, das Auto ist nicht so wirklich die beste Wahl gewesen, um es für Driften einzustellen. Ja. Wie es aussieht, nicht. Was ist denn das da hinter mir für ein Gebäude? Sieht interessant aus. Können wir es uns mal anschauen, ja? Bam. Was ist denn das da? Ah, was, da hat's einen Sprung. Also. Ich hab jetzt gerade gedacht, seit wann habe ich so einen roten Rahmen am Fenster, aber das ist nur, weil das Fenster kaputt ist. Oh. Da fuck die shit. Ja, oh, das hat funktioniert. Ah, habe ich's wieder. Ich glaube, es langt, wenn ich fein steuere bei dem, ne? Okay. Da vorne hat es noch ein Graffiti. Hey Lukas, wie geht's dir? Besser, nur meine Rippen tun noch weh. Dieser Mercer kann echt zuschlagen. Du hast ihn wohl ziemlich verärgert. Schon möglich, da fällt mir Okay. ein, neben der Tür lagen noch Schmerztabletten. Hast du die zufällig eingesteckt? Nein. Einer sie vielleicht? Sie meinte, sie hätte sie nicht gesehen. Jetzt schon dich erstmal. Das hast du verdient. Ja, wir machen das, glaub besser mal so. Ja. Ja, vielleicht mache ich das. Wir sehen uns später. So, oh nein, ich hätte auch direkt zum Rennen können. Egal. Hey, wie ist der Verkehr da draußen? Der Verkehr dort draussen ist super. Wagen tauschen. Sorry, jetzt ist wieder Bong Time. It's Bong Time, it's Bong Time, it's Bong Time, it's Bong Time. Chipopi, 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 Chipopi. Smoky Smoke Time. So, gut, genug gesmoked, legen wir los. Machen wir weiter. So, und ich habe kommentiertes Kommentar. Simon, kann ich in die Lobby? Ich bin im Solo-Player. Also nicht online. So. Go, go, Power Ranger! Jawohl. Oh, Ficke. Fickaju. Jetzt bin ich wieder nicht dort raus, wo ich will haben. Egal, dann fahre ich mir das Stück halt. Scheiß drauf. Aber das nervt mich hure, dass man dann immer, weißt du, wenn man einfach aus der Garage rausgeht, dass man dann immer am gleichen Ort rauskommt. Egal in welcher Garage das man ist. Das nervt hure, Mann. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh oh. Ei! I'm okay, I'm okay. No problem, I'm okay, I'm okay. Scheiße, Alter, wie viel Mal hat's mich jetzt da überschlagen, ey? Fuck, Alter. Ja, also ich nehme an, wenn ich mal durch einen Unfall stirb oder so, werden das tatsächlich meine letzten Worte sein. Oh oh. Das ist gut möglich. Green Jays letzte Worte. Oh oh. Ja. Oder ups. Das ist auch sehr, sehr gut möglich. Ja, da fick. Bam. Du, weißt du was? So, komm. So, und jetzt machen wir nicht wieder den gleichen Fehler wie letztes Mal. Jetzt fahren wir einfach da an und machen diesen. So, perfekt. Cool. Oh, she poopsie. Jo, Moment. Kommentiertes. Auch kannst du in online gehen? Nein, jetzt gerade eher nicht. Habe ich gerade nicht groß Bock drauf. Ich glaube sowieso, dass ich jetzt dann bald mal den Stream beende, so nach diesem Rennen, denke ich. Und dann machen wir später weiter. Und du hast endlich den Evolution Fix K Evo. Hä, was? Fix? The fuck? Aha, du. Fix, du hast ihn. K Evo. Nice. Okay. Cool. Ah, Alter, WhatsApp schon voll, Mann. Ich muss nachher sicher etwa eine halbe Stunde WhatsApp-Nachrichten lesen. Okay, machen wir jetzt noch das Rennen, dass ich dann da nachher kann beenden. Also ja, nein, wir gehen dann noch ganz kurz da zum Autoverkäufer und dann kaufen wir uns noch irgendein neues Auto und gehen es noch tunen und dann gehe ich dann aber da mal aus dem Stream raus, oder ich besser gesagt, ich beende dann mal den Stream. Wotacinone. Boah, das ist doch nicht dein Ernst. Alter, jetzt überhol mich doch nicht noch, du Ficker. Da, Mann. Weißt du, sie wollte tanzen, aber ich bin eher so der Ficker. Gut, früh. Oh, du Schifftel Nonnen! Ich weiß gar nicht, was ich da labere. Egal, aber es tönt witzig, oder? Eine Mischung zwischen einem Nuttensohn und einem Banjo oder so etwas Ähnlichem. Das tönt doch gut, oder? Für alle, die jetzt albanische Fluchwörter nicht so mächtig sind. So. Oh, du Fickkopf. Aha, Fickkopf, yeah. Ja, come on, du Arschgesicht. Die anderen sind ja schon ein recht Stück hinter mir, aber jetzt auch nicht allzu weit. Ah, jetzt bin ich da wenigstens mal schön reingekommen. Cool. Ja, schön. Läuft. Nice Drift. Oh. Au. Das hat weh da. Ja, nehmen wir da die Nitro-Auffüllung. Ja, so, gut. Sind wir wieder auf der Straße, super. Yeah. Ja toll, jetzt habe ich wieder die Handbremse benutzt. Ich möchte. Mongo! Ja, ich habe Zäune nicht gern. Ein Grinchen mag keinen Zaun, die sind nichts gut. No, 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 no. Aber die können wir noch überholen und schön. So, wenigstens noch eine überrundet. Geiler Scheiß. So, gut. Okay. Aber warte mal. Ja, irgendwie. Ja, okay, nein, komm, dann machen wir das mit dem Tunen und neue Wagen kaufen ein anderes Mal. Dann würde ich sagen, wünsche ich euch noch einen schönen Tag und so. Und vielleicht gibt es später nochmal einen Stream, wahrscheinlich. Bis dann, euer Green Jay. Peace.